Hallo Leute, hier ist Tyrone1992 wieder und heute mit einer weiteren Review. Und zwar stelle ich heute aus der Complete Selection Modification Reihe Cyclone Memory Joker Memory Version 1.0, Food to Pieces Stage Edition. Ja, das ist ein Name, der ging runter wie Öl, war. Ja, und zwar, es gab ja vom Food to Pie Anime, gab es auch ein Stage Play. Und dazu haben sie, eine Blu-ray gibt es natürlich dazu und da gab es eine Special Edition, da waren die hier dabei. Und da kriegt ihr nämlich nochmal Cyclone Joker Memories, aber diesmal mit dem Voice von den Darstellern aus dem Stage Play. Ja, das muss man sich erstmal vorstellen, was da alles dazu rauskam. Ähm, war natürlich standardmäßig. Cyclone, Cyclone. Schönes Licht, muss ich sagen. Was ich nicht in Ordnung fand, den Sticker musste man selber aufkleben. Das war der Hammer, den gerade aufzukriegen. Genauso wie hier. So, aber wir können jetzt gedrückt halten. Also erstmal können wir uns standardmäßig verwandeln, ohne irgendwelchen Schnickschnack. Ohne irgendwas. Ist genau dasselbe wie sonst auch. Das sind Complete Selection, aber trotzdem passen sie auf, die passen trotzdem auf die Deluxe-Variante. Ist ganz cool. So, aber halten wir jetzt gedrückt. Sind wir jetzt im Stage Play Mode und haben jetzt eine Menge Sound Samples. Erst auch von Philippe. Oh, bin ich dort. Da ist sogar noch da mit drin. So, und dann haben wir hier natürlich noch. Ah, ich war schon wieder im falschen Modus. So, jetzt. So, jetzt. So, jetzt. So, jetzt. So, ich wollte doch... So, ich wollte jetzt eigentlich in den Voice-Modus wechseln. Ja, das würde ich nämlich, dass man da noch war. So, das ist wirklich cool gemacht. Ja, das war es auch schon zu der Review hier zu den beiden. Haben einige Sprach-Samples drin. Haben noch eine extra Funktion im Driver. Super cool für die Sammlung zu haben. Dementsprechend bin ich sehr froh. Das hat mir ein Geschenk vom Manga-System. Nochmal vielen Dank dafür. Und ja, ich hoffe, es hat euch gefallen. Und ich hoffe, wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Euer Tyron 1992. Bis dann und ciao.